Ja, meine Damen und Herren, ich möchte insbesondere auch nochmal an den 9-jährigen Jungen erinnern. Ja, meine Damen und Herren, der furchtbare Anschlag in Magdeburg hat uns tief ins Herz getroffen und wir trauern um die 5 Menschen, die auf so brutale Art und Weise ihr Leben verloren haben. Und ich möchte insbesondere auch nochmal an den 9-jährigen Jungen erinnern, der so brutal aus seinem Leben gerissen wurde. Und meine Gedanken sind dieser Tage natürlich auch bei den vielen Verletzten und Schwerverletzten. Und wir hoffen, dass alle möglichst genesen können, soweit das möglich ist. Und auch die entsprechende Betreuung bekommen. Wir unterstützen gerade. Die Ermittlungen laufen weiter auf Hochtouren. Das Bundeskriminalamt unterstützt Sachsen-Anhalt bei den Ermittlungen. Alle Hintergründe müssen gründlich und genauestens ermittelt werden. Hier wird jeder Stein umgedreht. Die Ermittlungen lassen noch kein klares Bild über die Motive des Täters zu. An die vielen Rettungskräfte erinnern, die vor Ort einen wirklich großartigen Job gemacht haben. Es gilt jetzt, alle Erkenntnisse zusammenzufügen, die ein Bild über diesen Täter ergeben. Denn der Täter passt in kein bisheriges Raster. Auffällig sind die Hinweise auf eine krankhafte Psyche. Die tausenden Äußerungen des Täters in zahlreichen Netzwerken werden deshalb ebenso untersucht wie die Hinweise und Verfahren, die es bei verschiedensten Behörden und der Justiz in der Bundesrepublik gab. Darüber hinaus müssen wir die richtigen Schlüsse ziehen, wie solche Hinweise künftig bewertet und zusammengefasst werden müssen, um rechtzeitig intervenieren zu können. Hier geht es um Täter, die psychisch auffällig sind und oft von wirren Verschwörungstheorien getrieben sind. Solche Täter passen in kein Gefährderprofil. Hier brauchen wir andere Indikatoren und Handlungskonzepte. Im Deutschen Bundestag im Innenausschuss wurde umfangreich berichtet. Unsere Sicherheitsbehörden brauchen alle notwendigen Befugnisse und mehr Personal. Unser Haushaltsentwurf für 2025 sieht 1 Milliarde € mehr für die Sicherheitsbehörden vor und 1.000 zusätzliche Polizeikräfte bei der Bundespolizei. Das ist es, was wir brauchen. Auffällig sind die Hinweise auf eine krankhafte Psyche. Die tausenden Äußerungen des Täters in zahlreichen Netzwerken werden deshalb ebenso untersucht wie die. Also ich glaube, es ist noch viel zu früh, die entsprechenden Schlussfolgerungen zu ziehen, weil wir ja auch gesehen haben, dass einzelne Hinweise, die beispielsweise das BKA hatte, wurden ja auch vom Landeskriminalamt in Sachsen bearbeitet. Es ist nicht so, dass es nur Hinweise gab, wo nichts drauf erfolgt ist, sondern es gab ja auch Hinweise, wo Taten erfolgten. Deswegen muss man sicher, ist es noch viel zu früh, jetzt die notwendigen Schlüsse zu ziehen. Da haben wir ja bereits hingewiesen, dass wir davon ausgehen, dass die Polizeien verstärken vor Ort, um auch eventueller Täter dann habhaft zu werden und sie ihnen entgegenzustellen. Sie haben gesehen, letztes Jahr hat Berlin beispielsweise sehr viel mehr Polizei auf die Straße gebracht. Das war entsprechend ruhiger. Da gibt es einen unmittelbaren Zusammenhang. Aber alle Täter sollten wissen, wenn sie irgendwas tun wollen, wir werden hart als Rechtsstaat darauf reagieren.